Es treibt der Wind im Winterwalde, die Flockenherde wie ein Herd, und manche Tane an wie Balde, sie fromm und lichterheilig wird, und lauscht hinaus den weißen Wegen, streckt sie die Zweige hinbereit und wirbt dem Wind und wächst entgegen der eine Nacht der Herrlichkeit. Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal.